Wir sind hier am Stand von 10 Minds Corporated und hier finden wir eine Lösung gegen das Schnarchen, vielleicht sogar die beste, die ultimative Lösung. Hier handelt es sich um ein Kissen, das mit 7 Airbags ausgestattet ist und sich an verschiedenen Stellen aufblasen kann oder die Luft wieder ablassen kann. Dadurch, wenn man schnarcht, wird der Kopf bewegt in eine Position, die das Schnarchen beendet. Das Schnarchen selbst wird akustisch erkannt durch diese Produktkomponente und steuert somit das Kissen. Ein Ehesaver.